Wieder ein Hallo an alle Naturfreunde, hier ist Manfred, der Waldläufer. Heute hatte ich wieder mal etwas eher Verrücktes im Kopf. Irgendetwas bauen, direkt am Bach, dort, wo es noch richtig nach wilder Natur aussieht. Irgendeine Art Sonnendach, direkt über dem Bach, ganz im Robinson Crusoe-Stil. Also nur aus Naturmaterial oder was wir alles so finden werden. An diesem Tag war ich mal wieder mit Joachim zusammen unterwegs. Am Bach gab es einige wunderschöne Stellen und in meinem geistigen Auge hatte ich schon den halben Bach entlang einiges gebaut. Eine kleine Brücke mit Schilfdach, ein langer Steg, der sich dem Bachlauf angepasst entlang schlängelte und vieles andere mehr. Vor einiger Zeit gab es am Bach wieder Hochwasser, da wurde einiges vom Ufer weggespült. Kann man sie nicht draufsetzen. Irgendwie an dem Baumstamm da. Ja, die können wir auch querlegen drüber. Oder so. Ah, das ist ja noch verwurzelt, ne? Da könnten, ja wahrscheinlich. Da könnte man sich aber halt besser bewegen hier, ja. Ist nicht so ganz steil. So, jetzt haben wir hier mal ein Plateau gebaut, damit wir mit den Füßen nicht ganz so im Wasser sind. Joachim hat den ganz großen Stein hier besorgt. Der lag hier hinten, war ein bisschen schwierig rüber zu kriegen, aber er hat es geschafft. Jo. Was ist denn da für Schiffsplanke? Jetzt komme ich mir echt bald vor wie Robinson Crusoe hier. So, und dann hier noch einen kleinen Steg gebaut, sozusagen. Und Joachim hat noch was Archäologisches gefunden. Zerbricht aber ziemlich. Da gibt es ganz viele da oben. Naja, und wenn schon so viele Wurzeln nichtstuend herumhängen, warum nicht einfach verwenden? Perfekt. Im Fossilienmuseum Dotternhausen mit Klopfplatz des Zementwerks gibt es etwa 1000 Exponate von Jurafossilien, seien es Fischsaurier, Flugsaurier, Krokodile, Fische, Seelilien, Ammoniten und Kleinfossilien. Da ist eine. Da. Ich habe eine.
Das hat richtig Spaß gemacht alles. Aber jetzt werden wir mal nach oben gehen und uns ein wärmendes Lagerfeuer anlegen. Und dann, werden Garnelen gegrillt. Mal ein ganz anderes Buschkräftmahl. Hey. Quasi ganze Wochenende. Nee, da hast du ja, glaube ich, so 10 Stunden. Das krieg ich an einem Arbeitstag durch. Garnelen ist ja nicht jedermanns Geschmack. Ich allerdings liebe es. Besonders zu Silvester gibt es bei uns alle möglichen gemischten Meeresfrüchte. Und dann viel Zitrone drauf. Das ist für mich echt ein Highlight. Viele tunken die Garnelen ja in irgendeine Soße, aber ich persönlich finde, dass damit der Eigengeschmack der Garnele etwas verloren geht. Früher war ich öfter in Miami. Da gab es oft Steak mit Lobster, Turf and Surf genannt. Vielleicht werde ich mir das mal am Lagerfeuer zubereiten.